Hallo, ich bin der Manuel Schad von SOD Sports. Heute sehe ich müde aus, das weiß ich selbst, das müsste mir nicht sagen. Es geht um Technik. Technik am Moped. Wir haben hier herkömmlich 1, 2 Kipphebelböcke. Die haben sich im Design nicht großartig bei BMW geändert. Nur die Scheibe hier, die wurde mal geändert. Da haben sie die Auflagefläche wahrscheinlich ein bisschen versucht zu vergrößern. So, da sieht man den einteiligen Kipphebelbock. So, Willi, was macht man damit? Naja, was macht man damit? Man schraubt es ins Moped rein. Wie viel braucht man davon? Naja, 1, 2, 3, 4. Was braucht man noch alles? Was braucht man noch alles? Distanzscheiben, Fühlerlehre und Geduld und Spucke. Also, jemand, der noch nie einen Motor aufgehabt hat und nicht weiß, wie man mit sowas umgeht, weiß ich nicht, ob das Ideale ist. Da gibt es bestimmt einen Haufen Werkstätten, die euch helfen können. Aber normalerweise ist das kein Hexenwerk, weil wir das ja beim Kundendienst auch immer mal kontrollieren. Wie haben wir das früher gemacht? Früher, als es keine einteiligen Kipphebel gegeben hat, hat man das leicht gelöst. Hat mit dem Hammer Stiel hier mal kurz gegrellt angezogen, damit da Spannung ist. Was ändern wir, wenn wir da Spannung haben? Ihr seht die Schubstange. Die ist jetzt echt scheiße zu filmen. Die geht leicht schräg raus und die bewegt den Kipphebel immer mit Druck aufs Ventil. Das Ventilspiel, das hatten wir hier dazwischen. Das kennt ihr ja vom Ventil einstellen. Machen wir auch irgendwann mal ein Video dazu, wenn ich Mose habe. Das Ventilspiel ist dafür da, dass wenn sich das Ganze ausdehnt, weil es unterschiedliche Materialien sind, dass dann das Ventil nicht während der Fahrt offen bleibt. Das würde dann verbrennen. Nur wenn das Ventil sauber gegen den Ventilsitz drücken kann, es die Wärme auf den Kopf abgeben. Also das Ventil kühlt sich, indem es zugeht. Das ist ganz wichtig, dass man das nicht vergisst. Wenn das Ventil offen bleibt, verbrennt es und so macht man Motorschaden. Also das Spiel ist da. Jetzt kann ich das Spiel einstellen. Wir haben immer hier dagegen gedrückt und haben das natürliche Ventilspiel, das wir halt brauchen. Aber hier, das in dem Fall Axialspiel, das ist ganz schwer mit diesen zweiteiligen einzustellen. Da wackelt sogar mal Hand mit auf der Seite, oder das Motorrad wackelt. Das ist das. Ich denke gerade. Einmal da den Ölstauch. Ja, kann man schön, wie das Öl sich rausdrückt, ja. So, jetzt komme ich als Stange, schieb und dann seht ihr genau immer, wenn ich schieb, geht das mit hoch. Und um das zu verhindern, bauen wir auf die einteiligen. Da gibt es halt Deluxe-Lösungen, es gibt noch abgedrehte mit Lagern drin, aber wir bleiben jetzt mal bei dem Normal, was wir im Shop haben. Und wir müssen jetzt, bevor wir die einbauen, das Spiel ausmessen und korrekt einstellen und dann verbauen. Viel mehr ist dabei gar nicht zu beachten. Anzugsmoment kommen wir nachher dazu. So, jetzt habe ich mich mal hinter die Kamera begeben. Ich ziehe jetzt einfach mal die Achse raus, so nennt man dieses Teil. Und hoffe, dass nicht alle Lager, alle Bolzen gerade drin liegen. So, und hier seht ihr es. Die erste ist mir schon ganz leicht entgegengekommen. Das sollte man immer kontrollieren. Hier unten am Lagerende, der Bund, der kann verletzt sein. Das kann sein, dass der einfach mal kaputt geht. Und um das zu kontrollieren, schaut man immer mal auf der Seite und auf der Seite rein. Hier oben haben wir fast gar keine Probleme, weil die Schwerkraft lässt die dann immer runterfallen. Die Tonnen nennt man das, ne? Oder sind es Nadeln? Nadeln sind es in dem Fall. Und dann könnte sich so eine Nadel genau in diesen Schlitz begeben. Und deshalb wollen wir es immer so machen, dass eine Scheibe oben ist, um den Kunststoff, das Axiallager zu schützen. Eine wäre unten geil, um hier den Schlitz zu schließen. So, wenn euch so eine Nadel, wie in dem Fall, rausgefallen ist, tut es ein bisschen fett. Dann kann man die wieder ein wenig reinkleben. Da habe ich jetzt einen Schraubenzieher, da habe ich eine neue Tube, hochwertiges Rock-Oil-Fett. Und dann gehe ich hierher und helfe ihr ein bisschen. So. Das haben wir manchmal schon, wenn wir neue kaufen. Da ist normalerweise ein Stück wie Benzinschlauch drin, dass die nicht rausfallen. So, der Willi hat es gut gemacht. Der Willi hat es schon rausgemessen vorher. Wie viel waren es? Im Moment hätten wir 3/10 Spiel. 3/10 Spiel. So, und damit müssen wir jetzt rechnen gehen.
Was haben wir oben für eine Scheibe gehabt? Wissen wir noch nicht. Die messen wir Das raus. müssen wir noch rausmessen, ja. So, und die hatten wir hier. Guck. Jetzt, ja. Und das ist unsere Zauberkiste. Ihr könnt euch gar nicht vorstellen, wie man Geld in so eine kleine Box komprimieren kann. Also man kann es in Gold anlegen, man kann es aber auch einfach in Scheiben anlegen. Preis aktuell will ich gar nicht sagen, weil mit der Inflation haut das eh nicht hin. Ich glaube, so eine Scheibe kostet gerade 10 Euro. Ja. Okay, dann schauen wir mal, was die hat. 20. Eine oben, eine unten. Wir machen die dünne oben drauf. Okay, dann tun wir den Bock. Und jetzt würde ich gern von oben reinstecken, ne? Weil wir ja unten gerade das Lager gebappt haben. Und ich kann dir nicht helfen, ich habe noch zu viele Scheiben in der Hand. Jetzt. Als der Willi jung war, wollte er eigentlich Uhrmacher in der Schweiz werden, deswegen haben wir das solche diffizilen Aufgaben gegeben. War das so, oder? Ja, genau. Aber nur bei, keine Ahnung, ich weiß gar nicht, welche Uhr es aus der Schweiz gibt. Das ist voll hart. Ich habe ein Handy. Okay, 80. Das war jetzt mehr als 1000, das war Weiben schon. Ja, das Und war wir hatten jetzt 30 und 35 drin, ne? Mehr als Ja. 1000. Also wäre 30 und 30 besser. Sonst hast du da 15. Spiel fast gar nicht. 500. 500 Spiel. Das sind Maße. Der kann der Schreiner nicht mitrechnen. Da kann der Schreiner nicht mit rechnen. Das fällt mir da schon schwer. Da geht's schön nicht. Nebenher, hier sind noch die schön leichten Aluminium Federdeckel für die Ventile. Nur, dass das mal jemand gesehen hat. Also das ist nicht Original BMW. Original BMW liegt da. Für die Physiker unter euch, also da ist der Körnerschlag. Seht ihr den? Den nach außen. Das ist für die Ölbohrung. Also da hat sich keiner aus Versehen ausgelassen dran, sondern das hat jemand da mal hingemacht, damit man da weiß, was damit ist. Wie viele Nutten gibst du da jetzt drauf? Eigentlich sind es 32, aber der Drehmomentschlüssel geht nur bis 30. Nee, du musst das Ansatz sagen. Wir hören bei 30 auf, wenn wir bei 35 schon die Dinger rausziehen. Ja. Das ist das, was die Leute immer vergessen. Die denken immer, fest ist richtig fest, ne? Ja. Das ist immer so ein gutes Gefühl, ne? Wenn es irgendwann knackt. Oh ja. Und es wird nicht besser, wenn man es dreimal durchknackt. Das kann man gleich mal dazu sagen, ne? So, Mist. Steht auf OD? Nee, ne? Nee, jetzt leider nicht. Also das fühlt sich jetzt richtig gut an. Jetzt wird's überzeugend. Du wirst doch nochmal richtiger Verkäufer. Nee, niemals. Niemals. Nö. Probieren wir es mal mit der Fühler. Jetzt, schau nochmal. Da, so. Seht ihr das? Das war eingestellt. Und da, so, seht ihr nix, weil nix sich bewegt. Mensch, das ist so. Das ist übel der Unterschied, ne? Und die waren eingestellt, ne? Jo, das sind gute Sachen. Also der mit 500 geht richtig gut durch. Der mit 500 geht richtig gut durch. Ja. Aufgeräumt. Guckt euch mal da hinten um. Wenn hier einer aufgeräumt aussieht, dann ist das nur der Willi. Ja, da muss ich gerade mal lachen hier. So, hat er es dir weiter gesagt, wie es gemacht wird? Wer? Was? Hast du es nicht weitergegeben? Was soll ich denn weitergeben? Die Information? Zu was? Na, zu dem Spiel. Habe ich noch? Nee, so weit war ich nicht. Warum nicht? Ich habe dich extra runtergeschickt. Schnell, also das kannst du jetzt nicht sagen, dass ich es nicht gemacht habe, ne? Der ist dann da hängen geblieben und hat Aua gehabt. Ja, ich verstehe. Bin noch mal gespannt, wie sie sich dann anhören. Ja, wenn du es so nah anmachst, brauchst du was Öl. Ja. Wie groß ist das Polrad? So. Mann, oh Mann, das wird schon wieder zensiert.
So, das ist das erste Mal, dass der Priester so vor der Kamera steht. Es geht um eine wunderbare Abgasanlage. Ich habe zuvor auch selber Gespeiste drauf gehabt. War aber das Problem, dass mein Abgasstrahl nicht so optimal war, weil es hier dann im 90-Grad-Winkel rumgegangen ist, 90 Grad wieder rauf und da rüber. Und das Auslassventil ist viel zu heiß geworden. Jetzt habe ich den Manu irgendwann einmal kennengelernt und der hat Connection zu einem Auspuffbücher seines Seitens, der Rudi von SR. Und der hat sich das jetzt angetan, mir da doch einmal eine neue Krümmeranlage zu biegen. Und das ist das, was dabei rausgekommen ist. Wie sich das Ganze jetzt dann beim Fahren verhält und vom Prüfstand her, wird sich herausstellen, wenn ich ein paar Meter gefahren bin. So rein optisch gefällt es dir? Ich meine, von der Führung ist es ja ähnlich wie vorher, ne? Es ist ähnlich wie vorher. Gut, an die Federn muss ich mir erst einmal gewöhnen. Ja. Aber ich denke mal, das wird mit der Zeit. Und was jetzt schön ist, für die Leute, die die Auspuffanlage oder die Krümmeranlage auch verbauen wollen, sie können da ihren Benzinhahn lassen. Ich habe den damals weggemacht, weil es zu knapp gewesen ist. Also man kann jetzt praktisch mit dem Originaltank mit den 2 Benzinhähnen diese Krümmeranlage verbauen und sich dann überlegen, ob man unten rum raus will, auf die rechte Seite rüber. Ich habe es halt links eben mit einer Honda-Anlage kombiniert. Das war mal der Leo Vinci gewesen, der wegen umgebaut hat. Und ja, alles andere irgendwann einmal, wenn die Kiste richtig fertig ist oder ein paar Meter gefahren ist. Alles klar.